Uppsala, hallo und damit willkommen zu einer kleinen Stream-Einkündigung. Das habe ich irgendwie vergessen. Die, die das Ganze im Community-Tippe... ...ab und immer verfolgen, haben das gleich mitbekommen. Und zwar gibt es diese Woche Freitag, also... Wenn ihr das seht, die sehen wir wahrscheinlich heute. Heute Abend am 21.12. Freitag, diese Woche um 19 Uhr hier einen Livestream auf YouTube. so ein bisschen weihnachtlich genau, so ein bisschen was zusammengestellt haben wir da schon und wenn alles gut läuft, haben wir wieder ein paar Dinge, die ja, über tolle Dinge ihren Besitzer wechseln werden, irgendwie sowas wenn wir Glück haben, haben wir sowas mit dabei ich muss echt schauen, dass ich mich da drum kümmere ich habe das vollkommen verplant, das mit der Ankündigung ich verplane gerade sowieso relativ viel zur Zeit wie es vielleicht auffällt, so Kommentare und sowas, es ist gerade irgendwie alles, mal gucken jetzt ist er dann bald so Weihnachten und so, da machen wir jetzt wieder ein bisschen, muss ich sagen gemütlich aber irgendwie schon, auf jeden Fall macht's gut bis dahin ein kleiner Zwischen-Livestream zu Weihnachten ihr seht das ein bisschen als vorgezogenen Januar-Livestream der dann wahrscheinlich nicht kommen wird an der Stelle Februar wahrscheinlich auch nicht, ja so in der Art, also es wird erstmal einer der letzten Livestreams für die nächsten paar Monate sein und ja, ne halt so ein bisschen so Weihnachtsmäßig Party wird mich freuen, wenn ihr da dabei seid ja, bis dahin macht's gut vielen Dank fürs Zuschauen und haben wir irgendwas zu erzählen ne, ich weiß gar nicht, welches Video ich morgen oh, es ist alles ähm, normalerweise bin ich um die Zeit auch schon gar nicht mehr wach ach ja ähm ja, ne und so und bei euch so ist schön gerade, gell ach wir sehen uns einfach dann morgen mit Jafa in alter Frische Frische, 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 Frisch, Frisch, Frischers, Fritz genau macht's gut tschüssi bis dahin tschüss tschüssi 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 tschüssi